So. Das kommt da rein. Und genau, wenn euch etwas an meinem Haus oder an unserem Haus da nicht gefällt, also wie es gebaut ist und so, dann könnt ihr das auch in die Kommentare schreiben. Dann können wir da schauen, ob wir da vielleicht da noch etwas ändern. Aber vielleicht. Vielleicht auch nicht. Ja. Natürlich, wenn jetzt einer wünscht, ja, macht das Ganze aus Cobblestone, dann mache ich das sicher nicht, weil ich nehme an, dass die anderen das nicht gut finden. Und ja, es sollte ja auch mir ein bisschen gefallen. Und jetzt das Ganze aus einfach aus Cobblestone bauen, wäre jetzt schon ein bisschen scheisse. Aber ja, man sieht ja dann. Schaufel. Schaufel. Schaufel kaputt. Sollen wir jetzt die Schaufel aus dem Eudialit machen? Vielleicht. Ah ja, obwohl, das geht ja nicht, das muss ich mit dem Buch machen, genau. Habe ich schon wieder vergessen. Eudialit Schaufel. Geht das jetzt gut? Ja, das geht gut. Ich habe schon Angst gehabt, dass das wieder so lang geht. Aber offensichtlich nicht. Wenn wir nachher noch das Dach hier tun. Ah genau, wir haben doch so Sand. Nein, Sand haben wir immer noch nicht gefarmt. Wir sind zum Sandfarmen dort runtergelatscht, aber am Schluss haben wir nur Bambu gepflanzt. Mehr haben wir nicht gemacht. Ich bin ja wieder mal voll bei der Sache. So, wegen dem sind wir da noch ein bisschen Sand farmen trotzdem. Aber ja, Sand farmen kennt jeder, der Minecraft gamet. Oder zockt, oder was auch immer wir sagen. Das muss halt auch mal, oder? Kann ja nicht nur immer Haus bauen sein. Sonst wäre es dann irgendwann auch kreativ und das macht man nicht. So. Dann, was machen wir? Also nach dem Hausbau gehen wir sicher ein bisschen erkunden. Der Böse dort hinten, den sie sich immer noch nicht angezündet. Hat doch die versprochen, irgendwann in der 5. Folge oder so, habe ich doch gesagt, wir zünden dem sein Iglu an. Und das machen wir noch irgendwann. Vielleicht kann man ja den mit Feuer bekämpfen. Das wäre noch geil. So, wenn du könntest anzünden und nachher verfackelt er dort und kann nichts machen. Ja. Ich habe eigentlich jetzt nicht mehr viel weiter gemacht in der Kopiewelt. Das heisst, nachher auch mit dem Hausbau fertig sind, mache ich wahrscheinlich, oder wenn wir nachher noch rumgeklatscht sind, mache ich wahrscheinlich wieder eine Aufnahmepause, weil dann muss ich zuerst wieder überlegen, was wir als nächstes machen, weil es geht ja nicht, wenn man da so unvorbereitet in die Aufnahme startet und nachher keine Ahnung hat, was wir jetzt machen sollen. Ein bisschen Vorbereitung muss halt sein. So, jetzt haben wir auch gleich genug Sand. Dann können wir das oben in den Ofen rühren. Irgendwann müssen wir halt dann wieder in die Höhle, aber ich glaube, das kann das Zeug privat aus, wir haben keine Eisen mehr oder so. Ich glaube, ich weiss, warum dass es in so einem Vulkan so Goldblöcke und Diamantblöcke hat. Vielleicht findet man das eben in der Höhle ein bisschen weniger häufig. Darum könnte es dort haben. Und ich glaub, wir haben mega Glück, dass wir dort gerade so 2 Diamantblöcke gehabt haben. Das war schon geil gewesen. Können wir jetzt nicht mitnehmen. Ach. Wenn wir jetzt ja Schuhe säckeln, gehen Sand rühren. Ist gar nicht gut. Mal sieht annehmbar aus. Es kommt nachher natürlich noch ein zweites Stockwerk. Also das zweite Stockwerk halt einfach so höhere Etage. Oben drauf, Uhr. Oh, da gucken, hat Frogleg. Fein. Da können wir da mal ein bisschen rein tun. So, das können wir noch wieder rein tun. Dann machen wir gerade da mal noch 2 Öfen. So. Errungenschaft erzielt! Oh, wir haben den Ofen können bauen. Wir sind halt schon Schiffe. Das ist natürlich eine außergewöhnliche Leistung, wenn man da einen Ofen baut, oder? Das kann man ja nicht alltags da so einfach so einen Ofen bauen. Ja. Wenn ich mich frage, sind die Errungenschaften ein bisschen unnötig. So, dann rühren wir da noch ein Sand rein. Ja, es ist. Dann gehen wir jetzt hier noch die Workbench holen, wo liegt sie? Die ist jetzt aber noch nicht disappeared, also verschwunden, oder? Da liegt sie. Sehe ich das richtig? Sind das Insekten, die da rumfliegen? Oder ist das einfach Sand, der vom Wind weggewindet wird? Ich glaube, es sind keine Insekten. He? Das wäre ein bisschen komisch. Genau, geil wäre mal noch, wenn es da würde Insekten gäbe, die einem dann nachher so einen Stich und nachher, also sich einem so Stich und dann, keine Ahnung, nachher hat das Kind nachher so einen riesen Schnackestich auf dem Head. Das wäre mal episch. Also es geht. Aber ja, wäre mal ein cooles Feature. Wow, was war das gewesen? Ja, eben, das passiert mir zum Teil. Ich habe keine Ahnung, an was das liegt. Zum Teil spinnt einfach mein Minecraft. Zum Beispiel habe ich mich jetzt auch nicht können einloggen, ich musste offline playen. Da ist auch das Kind so. Aber ja, so kleine Minecraft-Probleme gibt es halt. Mit denen muss man leben. Ich meine, schlimm ist es ja nicht, wir können ja da gleich unser Let's Play fortsetzen. Tun wir da mal da alle Dreck rausschaufeln. Und dann nehmen wir nachher so Palmwood ersetzen. Ich habe das Gefühl, die Gerüche sind echt ein bisschen laut. Ich stelle es mal ein bisschen runter. Da auf 30. Und jetzt 30. So. Jetzt ist es ein bisschen leislicher. Ich hoffe jetzt, das ist besser. Ihr habt vielleicht gemerkt, bei der Bukkit Server Folge, dort also hab ich die Lautstärke ein bisschen tun, sonst hat man mich nicht gehört und dann hat es am Anfang, wo ich so sage, hey Niklas, was ist los? Tut es ein bisschen so verzerren. Und darum schaue ich jetzt, dass ich eher die Geräusche weniger laut stelle. Also ich meine die Minecraft-Geräusche und da Skype und so. Und dafür dann weniger bei der Aufnahme die Lautstärke schrauben, weil sonst tönt es eben so halt, wie es halt tönt hat, so verzerrt oder einfach nicht mehr so gute Qualität. Genau, und wenn ihr noch Ideen habt für einen Soundtrack, so, was sonst noch so zu Minecraft würde passen, dann könnt ihr das natürlich auch in die Kommentare schreiben, dann tue ich das auch abladen und da in meine Playlist hinzufügen. Das ist ja. Wenn man das Palmwood setzt, tönt es wie wenn man einen Stein würde setzen. Aber wenn man es abbaut, müssen wir es trotzdem mit Axt. Also ich glaube, es tönt so wie Cobblestone und Stone und so. Nein, fail. So, ich glaube, ich kann wieder pennen. Guten Morgen! Palmwood? Nichts? Ja gut. Wenn wir da anders schnell da alles ins Holz verschleißt, das ist ja nicht normal. Gut, wenn wir da in Minecraft anders schnell zu einem Haus anbaut, das ist auch nicht normal, wie schnell das geht. Ja, eigentlich so ein Mini-Haus, so 5x5 Blöcke, 3 Blöcke hoch, das hast du irgendwie in einer Minute hast du das Zeug, wenn du das Material hast. Ach, da, wir tun ja nicht stümperhaft bauen, also stümperhaft. Wir tun da unten alles ausfüllen, wir lassen da nicht einfach so einen Block auf, ausser dort gerade, das ist aber... Den sehen wir ja sowieso nicht. Was ist schon wieder 84 verbrätelt? Ich habe das Gefühl, wir brauchen noch ein bisschen mehr Palmwood, weil die Decke machen wir ja dann auch aus Palmwood. So. Das heisst, wir packen jetzt da ein bisschen Dreck in die Kiste. Da. So und so und das kommt da und das kommt da und so und so und so und so. Gut. Was braucht man noch nicht? Das braucht man nicht. Die Axt. Das braucht man nicht. Das Buch. Hat es eigentlich schon etwas Neues? Kann man schauen.